Guten Morgen hier von Straßburg aus dem Europaparlament. Ich stehe wie immer hier am Charles Goerens. Guten Morgen, Herr Goerens. Guten Morgen. Wir haben eine relativ animierte Woche da. Notamment hat das Europaparlament hier 70 Jahre gefeiert. Ich wollte aber nicht mit diesem Thema aufhängen, wir kommen ein bisschen später darauf zurück. Aber ich wollte aufhängen mit Ihrem Rapport über die zukünftige Struktur von der europäischen Entwicklungshilfe. Herr Goerens, geht es durch mit der aktuellen Entwicklungshilfe? Mit der aktuellen Entwicklungshilfe geht bei weitem nicht durch, auch nicht mit der europäischen, sogar wenn die erst die am weitesten geht. Wir stellen ungefähr 45% von der Weltentwicklungshilfe. Das sind am Anfang die Summen, die Staaten an der Europäischen Union ausgehen. Wir können Armut bekämpfen an den Entwicklungsländern. Bref, wir können darüber hinaus auch zu helfen, die 17 Ziele von den Objektiv du Développement durable zu erfüllen. Es geht nicht durch. Was wir bräuchten, das ist enorm. Besonders am Anfang vom Ukraine-Krieg bräuchten wir rund 4.200 Milliarden additionell Geld. Wir können die Aufgaben zu bewältigen. Wir können das Engagement von dem Erfüllen von den 17 Development Goals zu erfüllen. Das ist nicht mit öffentlicher Entwicklungshilfe lang hinzukriegen. Die werden ungefähr 7-8% davon ausmachen. Wir sind also direkt an der Verantwortung am Privatsektor, an dem muss sich ernst organisieren. Wir müssen gucken, dass die Entreprisen, die daran tätig sind, auch schaffen für die Realisation von diesen Zielen. Ihr Rapport, der hier an der Plenär aufgestimmt ist, was sind dann die verschiedenen Elemente von dem Rapport? Wie können wir die SDGs erreichen? Also der Rapport hat den unmöglichen Namen Architektur financière de développement. Das heißt, neben den öffentlichen Geldern, die investiert werden, muss man eine ganz große Summe von privaten Geldern mobilisieren. Wir können Sachen realisieren, die helfen, damit Ländern, die helfen, die Leute Aktie und Wasser zu kriegen, Gesundheitsversorgung zu verbessern und so weiter. Wie kann man das machen? Das Geld muss irgendwie zusammengerafft gehen. Das ist nicht, wenn man logisch bei Privatsektor gehen, die Hand abhalten, also dann geht er selbst, weil wir nicht genug öffentliches Geld, so geht es nicht. Das, was wir brauchen, das sind Banken, die imstande sind, Kollekte zu machen, Fusionen, und die dann daran zu investieren. Das sind oft auch Verlustgeschäfte. Wenn die das Gesundheitssystem verbessert an einem Entwicklungsland, da geht er nicht drin. Die hat auch zu nicht viel Spiel, da muss man gucken, dass die so gelingt geht. Also brauchen wir Banken, die das machen, die eine Experience haben an den Entwicklungsländern. Und da gibt es pur. Es gibt nicht erstellt die Europäische Investitionsbank. Es gibt auch die Bank für Rekonstruktion und Development, die erst recht 1990 gegründet wurde. Die hat hier Sitz zu London. Da gibt es nationale Entwicklungsbanken wie zum Beispiel die AfD in Frankreich oder die KfW in Deutschland. Holland hat eine Institution finanziell, die kennt auch irgendwie entgegen von der Lux Development. Die Gesellschaften respektive Bankinstitute, alle gut zusammen, sind aufgefordert, für den europäischen Teil von der Antwort zu bringen. Sie müssen sich besser koordinieren, sie müssen besser kooperieren. Es geht nicht, dass sie alle an den Kongo gehen oder an den Senegal oder an den Niger. Muss ich gucken, dass sie da, wo sie sich können ergänzen, zusammen auftreten, da, wo es geht mit engem in Länge geht, dass sie da noch ein bisschen mit denen aufschwätzen. Und dass sie dann auch können, so nach der Kontrolle stellen vom Parlament respektive von den Institutionen, die die Vergabe von öffentlichen Aufträgen gehen. Ich kann nicht sagen, dass es besser, wenn all die verschiedenen Akteure in engem Strang ziehen, für möglichst beste Resultate zu erreichen. Ja, sie müssen alle intelligent in engem Strang ziehen. Das heißt, sie müssen am Stand sein, eine gute Risikoevaluierung zu machen. Van dat twee denk project beteiligt in ons allen twee, Unité d'évaluation du risque. Dat reduziert schon die Marge d'erreur possible. Dat is wichtig und sie müssen sich gegenseitig ergänzen. Sie müssen, da wo große Projekte sind, sucht man den aufschwätzen, wenn ein Projekt angedruckt wird, den nicht kann realisieren, weil einfach nicht technisch equipiert ist, das zu machen. Da müssen eine anderen dazu und das sich gegenseitig ergänzen. Lass man nicht vergessen, dass die Bank, von der ich so gesprochen habe, das sind ja ganz große Player an dem Geschäft. Die Europäische Investitionsbank, die erst zweimal
so wichtig wie die Weltbank. Wenn ihr eng op den Volumen von ihren Operationen guckt, da techt etwas. Die französische Bank de Développement AFD, das ist die größten Moment an Europa. Das ist schon nicht nächt. Okay. Merci für den Ableg an den Rapport. Wir gucken also nach d'Intervention an der Plénière an. Merci, Monsieur le Président. Au Niger, un jeune homme veut se lancer dans une entreprise de construction. Il est sans moyens financiers et si un emprunt lui est refusé, il doit abandonner son projet. Dans un autre pays en développement, il est impératif de réduire les inégalités. Créer un système de protection sociale pourrait y remédier. Mais si on manque de tout, il devient impossible de démarrer le projet. Nous voulons améliorer l'accès aux soins de santé en Afrique, où on manque partout d'hôpitaux, de laboratoires, de facultés de médecine. L'argent n'est pas tout, mais sans argent, beaucoup de projets deviennent illusoires. L'architecture financière du développement tend à y remédier. L'Union européenne, il est vrai, consacre 80 milliards d'euros à ces fins entre 2020 et 2030. Même si l'aide publique au développement européenne représente 46% des contributions des États membres de toute l'OCDE, l'on s'aperçoit vite qu'il faut un multiple de ce montant pour réaliser les objectifs du développement durable. Comment faire? C'est là que l'architecture financière de développement entre en jeu. Pour permettre au candidat entrepreneur nigérien de réaliser son rêve, il est perdu si la banque locale ne lui donne rien. Le lancement d'une sécurité sociale à grande échelle ne peut aboutir que si un minimum d'infrastructures administratives et de communications informatiques sont disponibles, pourvu qu'au départ, des conditions politiques indispensables à sa réalisation soient remplies. L'architecture financière de développement se promet d'y remédier, disais-je. Disons-le d'emblée, la plupart des instruments existent, parmi eux les ministères du développement, la Commission, les banques et institutions financières du développement. On attend de ces institutions financières qu'elles mobilisent les capitaux privés pour combler le déficit public en matière de financement. Cet écart est estimé à 4 200 milliards de dollars par an pour réaliser les objectifs du développement durable. Ces institutions financières existent. Au plan européen et national, elles s'appellent Banque européenne d'investissement, Banque européenne de reconstruction et de développement, AFD française, KfW allemande, pour ne citer que quelques-unes, auxquelles s'ajoutent bien entendu des institutions néerlandaises, suédoises, italiennes et j'en passe. Bref, une multitude d'acteurs actifs dans le même domaine. Le Parlement européen aimerait les voir s'organiser afin de réduire le double emploi, les incohérences en matière de politique de développement, en vue de privilégier la complémentarité des acteurs, en vue d'inscrire leur action dans une démarche globale de l'Union européenne, guidée en cela par le principe du policy first. L'année 2022 révèle l'urgence de mettre en place cette nouvelle architecture financière. La guerre en Ukraine nous fait perdre un temps précieux et la reconstruction de ce pays, une fois la guerre terminée, va rendre nécessaire la mobilisation de gigantesques montants financiers. D'un côté, il y a déjà un gouffre financier énorme et d'un autre côté, l'effet combiné de la guerre en Ukraine et l'impact de la crise Covid ont augmenté d'un tiers les besoins en capitaux au cours des 3 dernières années. Nous n'avons plus le droit de gaspiller un seul euro, tant sont importants les besoins pour réaliser les ODD. L'architecture financière fait un pari sur l'avenir. Elle se promet de respecter dans son action les droits de l'homme, les droits sociaux, les impératifs de l'accord de Paris sur le climat, les engagements pris à Addis Abeba dans le cadre du financement de l'aide au développement, les principes de gestion saine, le principe du partenariat, le principe de l'appropriation. Bref, on aura rarement vu autant d'exigences, voire d'engagements réunis en une seule démarche. Ce rapport est le fruit du travail collectif de la Commission. Il est le fruit du travail et des contributions des shadow rapporteurs, mais aussi le fruit de l'engagement de mon assistante, Madame Simoesh. Je remercie tout le monde pour avoir réussi à faire voter à l'unanimité ce rapport au sein de la Commission du développement et j'espère que nous pourrons également trouver une très large majorité ici au sein de cette Assemblée. Merci. Lo bei e ganz aner Thema firch schon ugekënnecht, Europaparlament huet an enger feierlecher Zeremonie hier 70 Joer gefeiert, dat mat en Präsenz vum Xavier Bëttel, Alexandre de Croo an Elisabeth Born.
Du wennst kann sich mal die Frage stellen oder in den 70 Jahren verfügt das Europaparlament über die Meiern, die sie braucht, für ihre Arbeit ordentlich zu machen. Das Europaparlament kann schon länger Zeit eng ordentlich Arbeit machen. Das will nicht heißen, dass sie all die Rechte hat, die im Nationalparlament hat. Die Europäische Union, wie ihr wisst, die kann keine Steuern erheben. Sie hat ganz wenig eigene Ressourcen. Darüber kann das Europäische Parlament nicht befannen. So das budgetär Befugnisse vom Europaparlament am Anfang beschränkt sind auf Kontrolle, was das Gesamtbudget belangt, und auf eine effektive Kontrolle mit der Möglichkeit wie auch für Einfluss auf die Gestaltung des Budgets zu kriegen, was die Depensen belangt. Das ist eine Anomalie, weil Nationalparlamente befanden über Recetten und Depensen, das ist das Budget. Hier ist Rang ein Depensenbudget, über das Europaparlament befindet. Mit dem Europaparlament ist aber heute auf 95% von den Fällen Mitentscheider an den legislativen Verfahren. Das war am Anfang 0, also von 0 bis 95, das ist schon enorm. Maastricht hat am Anfang da mit dem Vertrag Tieren groß abgemäht für eine breite Mitgestaltung von der europäischen Politik durch das Parlament. Okay. Ich meine, die sind doch schon lange genug hier am Haus. Just ganz kurz, habt ihr irgendeine Anekdote, irgendeine Erinnerung, die euch besonders im Herzen liegt, was ihr hier erlebt habt bis am Europaparlament? Anekdote gibt es viel, aber ich ging echt auf den Geist zurückverweisen, den am Anfang von dem Parlament war. Das war ein politisches Zentrum, das am Aufbau war, mit für allem eine Akademie. Also in den Politik wollte lehren, den hat keinen besseren Platz von hier. Da sind Leute abgekreuzt, wie Willy Brandt, den Berlinguer, das war der Präsident von den italienischen Kommunisten, Simone Weil, war die erste Präsidentin vom Parlament. Wir hatten hier Leute wie den Altieri Spinelli, den hat den ersten Entwurf gemäht, für die Europäische Union eine Verfassung zu geben. Davon ist nicht alles zurückbehalten, aber ganz viel. Also der Grundstein von dem, was heute politisch gestalten, das den ist an dem Anfang von dem direkt gewählten Parlament gelöst ging. Für drunten war das Parlament, was zusammen gesagt hat, an dem war es nicht. Als Vertreter von nationalen Parlamenten von 70 geht es direkt gewählt. Große Momente hier im Parlament, das war zum Beispiel der Auftritt von François Mitterrand, für den sein berühmtes Gerät gehalten, an deren gesagt hat, der Nationalisme c'est la guerre. Es gibt andere große Momente schon mit am Friedländer hier, den 1. Januar bei der Gelegenheit von der Feier über die Liberation vom Auschwitz kann schwätzen, das sind ganz emotivante Momente. Und dann alle die Preisträger vom Sakharov-Preis, die treten hier auf, das sind Momente, die ganz stark sind, an die man ertraut gehen. Ja. Neben all den anderen, wo in vieles erlebt, wo all der etwas Neues geht, hier laufen die Informationen von ganz Europa zusammen, wenn ich bemerken kann, da ganz vieles mitgestalten und noch fortdauern. Ja. Herr Görenz, ich sage wie immer vielmals merci für den Abblick an die Explikationen. Die nächste Plenärsession steht am Dezember im Programm. Und da sehen wir uns spätestens durch. Du wünschst. Adi, Herr Görenz. Au revoir.